So, und in der Zeit, bis es brennt, kann Jannik euch bestimmt schon mal sagen, was genau wir heute kochen wollen. Also, natürlich gibt es Fisch, wie wir schon gesagt haben. Den werden wir in Alufolie packen und so schön garen. Außerdem gibt es leckeren selbstgemachten Kartoffelstampf. Und dann haben wir noch Zwiebel, Paprika und Zucchini-Spieße, die wir dann mit schönen Röstaromen auf dem Gitter über ein Feuer braten. So der Plan.